Die Tiefgründigfrage, ob das Universum von jenem Bewusstsein beobachtet werd, das potentiell erschafft, stellt in der faszinierendsten und gleichzeitig transgressivsten Schnittstellen zwischen theoretische Physik, Metaphysik und Erkenntnistheorie dar, en Fragestellen, die sich seit den Anfängen der Quantenmechanik hartnäckig in den Diskurs der modernen Wissenschaft festgesetzt hat und daran reichwet über die bloße Interpretation physikalische Messagen in Objet, tiefin. Die Struktur der Realität selbst entzudrängen. Wir bewegen hier im Grenzbereich des empirisch Fassbaren, dor, die rigiden Gesetze der klassischen Physik auf die probabilistische Durchsichtigkeit des Mikrokosmos treffen, und die Rolle des Beobachters vont eine passiv enregistrieren eine aktiven Teilnahme an der Constitution des Saints Nutières. Die Hypothèse des selbstbeobachtenden Universum, oft impliziert im Rahmen des sogenannten Weak-Measurement Problem oder explizité in philosophischen Interpretationen der Quantentheorie diskutiert, angemessen über le Stand, ist unabdingbar, zunächst die fundamentalen Säulen der Quantenmechanik zu rekapitulieren, insbesondere jene Aspekt, die Collab postulat so rätselhaft machen. Die Schrödinger-Gleichung, die das zeitliche Verhalten in Quantensystem beschreibt, ist fundamental deterministisch und linear, was bedeutet, dass ein System, das sich in eine Überlagerung von Zuständen befindet, sich kontinuierlich und vorhersagbar in eine Superposition alle möglichen Zustände entwickelt, repräsentiert durch die Wellenfunktion Psi, das Psi-Vonte, obet et die Zeit darstellt. Diese Wellenfunktion, die das Gesamtwissen über das System in sich tragt, beschreibt jedoch nicht die beobachteten, diskreten Messergebnis, die wir in der Makrowelt erleben. Hier setzt die zentrale Divergenz ein, die sogenannte Messproblem. Wenn wir ein Messen an einem Quantensystem durchführen, sei ein Elektron in eine Doppelspalten ordnen oder ein Photon, das durch einen Strahltele geschickt wird kollabiert die Überlagerung augenblicklich und unvorhersehbar zu einem einzigen Zustand, der dem beobachteten Ergebnis entspricht. Die Kopenhagene Interpretation, formuliert von Bohr und Eisenberg, postuliert diesen Kollab allein an nicht-physikalischen Prozess, der durch die Interaktion des Quantensystems mit einem makroskopischen Messer ausgelöst wird, wobei die Grenze zwischen dem Quantenrecht und dem klassischen Messaparadas sogenannte Eisenbergsche Schnitt oft willkürlich und unscharf bleibt, ein Problem, das Einstein als spukhaft Fernwirkung kritisiert, wenngleich die Bellsche Englischagence pate. Die Lokalrealität selbst in Frage stellten und die Nicht-Lokalität der Verschränkung experimentell bestätigten, wie die Arbeiten von allen Aspekt in den frühen 80ern Eindrucksvoll Die Vorstellung, dass das Universum sich selbst beobachtet, impliziert ein radikal Erweitern dieser Rolle des Beobachters. Wenn der Kollab nicht durch ein extern, klassisch Messer ausgelöst wird, was treibt dann die Reduktion der Wellenfunktion voran. Eine mögliche Antwort, die aus einigen Interpretationen erfolgt, lehnt, dass das Bewusstsein selbst die notwendige Bedingung für diesen Kollab darstellt. Der Physiker Eugène Wignet formuliert dies pranjant in seinem sogenannten Wignet-Freund-Gedankenexperiment, dass die Regression der Messergebnis in eine Unendlichkeit von Beobachtern bis zum letztendlichen Bewusstsein verfolgt, das die Gesamtheit wahrnimmt. Wignet argumentiert, dass, wenn man das Messer selbst als Quantensystem behandelt, die Überlagerung bis zur Wahrnehmung durch einen subjektiven Gest andauern müsst. Dies führt direkt zur Frage, wenn das Gesamtuniversum ein einzig, massiv Quantensystem ist, wie die Kosmologie naele, was ist dann der großer Beobachter, der den Kollab des gesamten kosmischen Systems Vektor erzoint? Die naheliegendste Konsequenz der Selbstbeobachtung-Hypothese ist, dass die Realität, wie wir sie erleben, nicht inner festgelegt ist, sondern erst durch den Akt der Beobachtung durch das Universum selbst konstituiert wird. Dies erinnert an philosophisch Strömungen, wie den Idealismus, insbesondere den von George Berkeley, der postuliert es percipi, sein ist wahrgenommen werden nur hier angewendet auf die gesamtkosmische Entität. Dies physikalisch zu intermoern, müssen wir an modernen Entwicklungen in der Theorie der Dekohärenz zuwenden. Dekohärenz, in den Arbeiten von Wojciech Zurek prominent entwickelt, bietet ein Erklärung für das Verschwinden der Quanteneffekt im makroskopischen Bereich, und auf das Bewusstsein zurückgreifen zu müssen. Dekohärenz beschreibt den Prozess, bei dem ein Quantensystem durch irreversible Wechselwirkung mit einer Anhebung thermisch Fluktuationen, Photonen, Gravitationsfelder seinen kohärenten Überlagerung Zustand verliert und effektiv in einen gemischten Zustand übergeht, der den klassischen Wahrscheinlichkeiten entspricht. Die Welt agiert allein gigantisch, incontrôlierbar Messer.
In diesem Rahmen where das Universum nicht von einem externen Geste beobachtet, sondern die Beobachtung ist ein inhärente Prozess der Selbstorganisation und Wechselwirkung innerhalb des Systems. Die Anfängliche Wellenfunktion des Universums, $Psi Universum, t égale null, entwickelt sich eine Berücksichtigung aller möglichen Wechselwirkungen mit allen ihren Komponenten, was sur Scheinbaren Klassikalität für, die wir erleben. Dennoch bleibt ein metaphysisch Problem bestehen, selbst bei der de Kohärenztheorie. De Kohärenz klar, point warum. Wir die Überlagerungen nicht sehen, aber sie klar nicht den Point ähnlichen. Kollaps UNM Enzigen Messergebni. Die Substanzreduktion bleibt ein angelöst Postulat. Die offene die Tür für Interpretationen, die das Bewusstsein explizit besien, die Luxuschließen, die rein mathematischen Formellen interlassen. Ein besonders interessante Ansatz ist die Git from Bit Hypothese von John Archibald Wheeler, der argumentiert, dass Information die fundamental Granlage der Realität sei, nicht Materie oder Energie. Wheeler sei in der quantenmechanischen Beobachtung den Akt der Information schwinna. Wenn das Universum sich selbst beobachtet, dann soll durch diesen Prozess kontinuierlich Information über seinen eigenen Zustand, und diese Information ist die Realität. Wheeler schlug vor, dass die physikalischen Gesetze selbst durch die Gesamte alle möglichen Fragen, die das Universum an sich selbst stellt und beantwortet, definiert werden. Dies implizieren zirkular Abhängigkeit, das beobachtende Subjekt und das beobachtete Objekt sind untrennbar miteinander verwoben, im Sinne neholistischen Enet. Wenn wir diesen Gedanken weiterspinnen, kommen wir zu der spekulativen, aber wissenschaftlich inspirierten Hypothese des Quantenidealismus, wie sie beispielsweise von Physiker wie Donald Hoffmann ni seine Interface-Theorie of Perception thematisiert wird, wenngleich Hoffmann primär die Evolution der Wahrnehmung betrachtet. Die Idee, das Bewusstsein fundamental ist nicht neu, findet aber im Kontext der Quantenphysik eine Resonanz. Wenn das Universum die sumale seine Information Zustand ist, und wenn Bewusstsein die Fähigkeit ist, dies Zustand zu verarbeiten und zu erleben, dann muss das Bewusstsein oder in Form von protobewusstem Prozess in den fundamentalen Bausteinen des Kosmos angelösen. Betrachten wir die Kosmologie. Das Universum begann mit dem Urknall, eine Singularität, aus der Raum, Zeit und Materie entstanden sind. Die Inflationstheorie beschreibt die extrem schnelle Ausdehnung in den ersten Sekundenbruchteilen. Seitdem hat sich das Universum entwickelt, Sterne sind entstanden, Galaxien haben sich gebildet, und schließlich ist Hoffmann destin in einem Planeten, der Erde, komplex, selbstreflektierend Bewusstsein entstanden. Die Frage ist nun, hat dies erst später entstanden Bewusstsein causalen Einfluss auf die Zustand des Universums, die Point war. Seine entstanden oder ist das Bewusstsein ein notwendiger, aber zeitlich später manifestierte Teil des Gesamtprozess der Realisierung? Ein radikale Ansatz where die Maniwars Interpretation, MWI, von Hugh 3. MWI eliminiert den Kollaps vollständig. GD möglich messen oder Interaktion für zur Aufspaltung des Universums in Parallelzweig, wobei in jedem Zweig ein anderer Ergebnis realisiert wird. In diesem Szenario wird das Gesamtmultiversum durch die Schrödinger-Gleichung vollständig beschrieben, und es gibt keinen externen Beobachter, der einen Schnitt machen müsste. Das Problem hierbei ist, dass die subjektive Erfahrung von Enet und Kollaps in der MWI nur eine Illusion ist, die durch die Unfähigkeit der einzelnen Beobachter entsteht, mit seinen versuchten Versionen zu interagieren. Wenn das Universum sich selbst beobachtet, dann beobachtet point all. Sen möglichen Zustand gleichzeitig in verschiedenen Wegen, was die ursprüngliche Frage nach den Point erlebten Zustand verschleiert. Die selbstbeobachtende Hypothese sucht jedoch oft nach einer Erklärung für die Phänomene der Naturkonstanten, die sogenannte Feintuning-Problematik. Warum sind die fundamentalen Parameter die Gravitationskonstante G, die Lichtgeschwindigkeit C, die Feinstrukturkonstante Alpha so exakt eingestellt, dass Leben und damit Bewusstsein überhaupt entstehen konnten? Wenn dies Konstanten nur geringfügig anders waren, beispielsweise die starke Kernkraft wenig pro schwache, gab es keinen stabilen Atomkern, und das Universum wäre ein chemisch monoton Plasma. Das entropische Prinzip biete hier zwei Opten worden, die schwache und die starke Form. Die schwache Form besagt, dass wir nicht wundern müssen, dass die Naturkonstanten so sind, wie sie sind, denn nur in einem Universum mit diesen Konstanten point kann.
Beobactand leben existieren, die Frage zu stellen. Die ist en rein sélective biacerclarin. Die stark anthropische Version gen spekulier, das Universum so beschaffen mus, dami bewusstsein. Wenn wir nun die selbst beobactand Hypothese anwenden, erhalten wir en circular Bestatigung, das Universum nus sich so strukturieren, das Beobacter ervorbrin, weisen Existenz erst durch diesen Beobachtungsprozess manifestiert wird. Das Universum will sich selbst sehen, seine Realität zu etablieren. Betrachten wir die Implikationen für die Zeit. Wenn das Universum das nicht ist, das Beobachter, dann verschwimmt die traditionelle Unterscheidung zwischen Vergangenheit, Gegenwart und Zukunft. In der Wheeler de Witt-Gleichung, die Versucht, die Quantenmechanik auf die allgemeine Relativitätstheorie anzuwenden und das Universum als ganz zu beschreiben, verschwindet die Variable t explizit. Die Gleichung beschreibt den Zustand des Universums in einem entfrorenen Zustand, der sogenannten Blockzeit. Die Zeit, wie wir sie als linearen Fluss erleben, könnte demnach ein emergent Phänomen sein, das nur aus der Perspektive ein Subsystem wie wir es intensité, das sich innerhalb des zeitlosen Gesamtgefüges bewegt. Wenn das Gesamtuniversum sich selbst beobachtet, dann ist diese Beobachtungsprozess möglicherweise der Mechanismus, der die Illusion der Zeit und des Flusses generiert, indem successive Schnappschuss seine Zustand festlegt. Die Quanteninformationstheorie liefert hierzu faszinierende Metaphern. Ein Quantensystem speichert Informationen nicht nur in seinen Telchamp, sondern in den Korrelationen zwischen ihnen. Wenn das Universum ein riesige Quantencomputer ist, dann ist die Beobachtung die Berechnung selbst. Die berühmtes CFT-Korrespondent, die en Gravitationstheorie in einem bestimmten Raum nie eine Quantenfeldtheorie auf seine Renflash in Verbindung bringt, deutet darauf hin, dass die dreidimensionale Raumzeit, durch die Information auf eine zweidimensionalen Grenze, CFT, beschrieben werden kann das holographische Prinzip. Dies ist in Form der Selbstbeschreibung, die Realität ein Volumen wird durch die Information an seine Oberfläche definiert. Wenn das Universum die holographische Selbstbeschreibung durchführt, ist dann nicht im Kern ein Selbstbeobachtendsystem, das seine Darstellung generiert? Die Herausforderung für diese Theorie liegt in der Definition des Bewusstseins oder des Beobachters im Kontext einer solchen kosmischen Einheit. Sind wir, die menschlichen Beobachter, die einzigen oder die wichtigsten Agenten dieses Prozesses? Oder sind wir lediglich spezialisiert, hochkomplex Interprozess innerhalb des universellen Bewusstseins? Der russische Kosmologe und Philosoph Nikolai Kozyrev, dessen Arbeiten oft als exzentrisch abgetan wurden, aber in jüngster Zeit eine Renaissance erleben, postuliert eine fließende Zeit, die Energie transportieren kann und mit der Bewusstseinsphase des Universums interagieren. Obwohl sein experimenteller Ansatz, die auf sich Gravitation oder Torsionsfelder reagierten, wissenschaftlich instritten sind, berührt intuitiv die Idee einer aktiven, nicht energetischen Komponente der Realität, die mit der Struktur des Kosmos verwoben ist. Wenn wir von der Notwendigkeit der Selbstbeobachtung ausgehen, Realität zu manifestieren, müssen wir auch die Möglichkeit der falschen oder vervollständigen Beobachtung in Betracht ziehen. Die Quantenmechanik lehrt, dass wir niemals alle Eigenschaften ein System gleichzeitig mit perfekter Präzision messen können, wie die scharfe Relation von Eisenberg, $delta x delta pg $, verschreibt. Wenn das Universum sich selbst beobachtet, wird diese Beobachtung niemals vollständig sein, da die Beobachtung notwendigerweise einen Teil der Realität ausblenden oder verrendern. Die Realität wird somit ein unendlicher Prozess der Annäherung an sich selbst, ein dynamisches Gleichgewicht zwischen dem Bewussten und dem Unwissbaren. Diese tiefgreifende Implikationen für die sich nachstehende Theorie von allem, Theory of Everything. Traditionell zwischen Physik nachstehende Einzigen, endgültigen Gleichung, die als Kraft und Telchamp beschreibt. Wenn jedoch die Realität durch Beobachtung konstituiert wird, könnte die endgültige Theorie nicht eine feste Gleichung sein, sondern eine Beschreibung des Pointprozess. Der Selbstbeobachtung, der sich ständig entfaltet und anpasst. Die universelle Wahrheit werden nicht statisch, sondern prozedural. Stellen wir an die extremste Konsequenz vor, das Universum als ein riesig, sich selbst simulierendes System. Die Simulationstheorie, oft populärwissenschaftlich diskutiert, erhält in diesem Kontext eine tief. Wenn wir in eine Simulation leben, dann wird diese Simulation durch einen Simulator angetrieben. Wenn wir jedoch postulieren,
das Universum. Sich selbst. Simulier, Sen Existenz du Verifisieren, dann ist der Simulator das Bewusstsein des Universums selbst. Die Rechenleistung, die für die Erzeugung unserer erfahrbaren Realität notwendig wäre, ist unvorstellbar, aber im Rahmen en solchen fundamentalen, selbstorganisierenden Prozess, der die Gesetze der Physik als engen Algorithmen nutzt, könnte dies theoretisch möglich sein. Die Grands zwischen dem simulierten und dem simulierenden Bewusstsein verschwimmen, da kein externe Ebenjib, von der aus die Simulation beurteilt werden könnte. In der jüngsten Forschung im Bereich des Quantum Computing wird die Fähigkeit von Quantensystements, exponentiell komplexere Probleme zu lösen als klassisch Rechner, demonstriert. Dies könnte ein Mikroanalogon für die und sein, wie das Universum seine Komplexität generiert. Die Verschränkung von QB, die für Quantenalgorithmen essentiell ist die elementare Form der Nichtlokalität, die das Universum auf seine fundamentalsten Ebenen nutzt, Informationen zu verarbeiten und somit zu denken, oder sich zu beobachten. Ein weiterer wichtiger Aspekt ist die Rolle der Schwarzenlöcher. Hawkingstrahlung und die Information in Schwarzenlöchern haben zu dem sogenannten Informationsparadoxon geführt. Was passiert mit der Information, die in ein Schwarzloch fällt? Wenn Information nicht zerstört werden kann, ein fundamental Annahme der Quantenmechanik muss sie irgendwie wieder entweichen oder gespeichert werden. Die Idee des holographischen Prinzips schlägt, dass die gesamte Information in dreidimensionalen Volumen auf seine zweidimensionalen Horizontoberfläche kodiert ist. Wenn das Universum als ganz betrachtet wird, könnte der gesamte Kosmos selbst eine riesige Informationsspeicher fingieren, descend integrieren oder dran, die seine kontinuierliche Selbstbeschreibung darstellt. Die Beobachtung durch das universelle Bewusstsein werden der Prozess, der die gespeicherte Information in die erfahrbare Gegenwart extrahiert und projiziert. Wir müssen avant der anthropozentrischen Sichtweise lösen, die Bewusstsein en biologisch einbinden. Wenn die Beobachtung die Realität schafft, dann muss das Prinzip der Beobachtung alter sein als die Matrix. Ist dankbar, dass die Fähigkeit zur Selbstwahrnehmung in Eigenschaft des Quantenvakuums selbst ist, eine inhärente Tendenz von Komplexität, sich selbst zu ordnen und zu erkennen. Das Universum wird demnach nicht ein passiver Raum, in dem das Geschehen, sondern ein aktiver Akteur, der sich durch seine Wahrnehmung formt. Die Konsequenzen für die Wissenschaftstheorie sind enorm. Die Objektivität, die als Ideal der Naturwissenschaft gilt, wird untergraben. Objektivität existiert nur allein consonante den beobachtenden Subsystemen, die selbst Teil des beobachteten Systems sind. Die Realität wird die Summe aller möglichen Beobachtungen, was ein Zurück zur MWI führen würde, es sei denn, das universelle Bewusstsein wird einen bevorzugten Pfad der Reduktion. In einen spekulativeren Erweiterung, inspiriert von panpsychistischen Ansichten, könnte man argumentieren, dass jedes Quantenerenie ein Minimal-Enet der Erfahrung darstellt. Die gesamte Geschichte des Universums werden in unendliche Abfolge von elementaren Erfahrungen, die sich zu unseren makroskopischen Erfahrungen aggregieren. Die Selbstbeobachtung werden keine bewusste Handlung im menschlichen Sinn, sondern die fundamental dynamische Eigenschaft des Universums, die seine Evolution steuert. Die technische Herausforderung der experimentellen Überprüfung solcher Theorien in der Skalieren. Wir können Quanteneffekt im Labor beobachten, aber wie messen wir die Interaktion zwischen dem Universum als Ganzem und seinem eigenen Zustand? Ein möglicher Ansatzpunkt könnte die sich nach subtilen und Rückkopplungseffekten in kosmologischen Daten sein, beispielsweise in der kosmischen Mikrowellenuntergrundstrahlung, die als das älteste Licht betrachtet wird, das wir beobachten können. Sollte diese Intergrundstrahlung nicht perfekt zufällig sein, sondern muss er aufweisen, die auf eine Selbstorganisation oder eine präferentielle Richtungsabhängigkeit in de temps, die nicht durch bekannte physikalische Mechanismen erklärbar ist, könnte diese ein schwaches Indiz für einen nicht lokalen, selbstreferentiellen Prozess sein. Bislang de temps die Daten jedoch auf eine bemerkenswerte Isotropie, was für die Standardmodell spricht, es sei denn, der selbstbeobachtende Prozess ist so fein abgestimmt, dass die klassischen Erwartungen perfekt imitiert. Zusammenfassend lässt sich sagen, dass die Idee ein selbstbeobachtenden Universum eine tiefgreifende Synthese des Quantenraums mit der philosophischen Frage nach dem Ursprung der Realität darstellt. Transformiert den Beobachter von einem Phänomen zu einem integralen, constituierenden Element des Kosmos.
OB dies Beobachtung durch ein explizit, métaphysisch Bewusstsein oder durch die inhärente, informationstheoretische Struktur des Universums selbst vollzogen wird repräsentiert durch de Kohärenz und holographisch Prinzipien bleibt die zentral, einschließt Spannung in der modernen Physik. Was jedoch klar wird, ist, dass die passive, mechanistische Sicht auf das Universum, die Langzeit vorherrscht, angesichts der fundamentalen Rolle der Beobachtung in der Quantentheorie erhaltbar geworden ist. Das Universum scheint nicht nur zu existieren, es scheint aktiv daran beteiligt zu sein, seine Existenz zu bestätigen und zu definieren, Moment für Moment, Interaktion für Interaktion, in eine unendlichen Schleife von sein und wahrnehmen. Die Erforschung dieser Schleife ist der Widerspruch zu exurer Gründen der letzten Geheimnis der Realität.